Mahlzeit Leute, heute mal wieder eine Playstation, die allerdings etwas vergewaltigt wurde. Ja, die LAN-Buchse und das HDMI-Kabel, oder eher gesagt der HDMI-Port, sind hier ein bisschen defekt. Die Geschichte dazu: Kind versucht HDMI-Kabel reinzustecken, irgendwie, keine Ahnung, schief, quer, falsch rum, wie auch immer, versucht wieder rauszuziehen, bisschen angewinkelt dabei und ja, Ergebnis seht ihr ja selbst. LAN-Buchse ebenfalls die obere Kante weggebrochen, dadurch hält es nicht mehr, also dieser Clip, der Kunststoffclip hält nicht mehr hier dann. Ja, werden wir das gute Stück einmal aufmachen und die beiden Ports tauschen. Ja, soweit offen. Jetzt wieder die spannende Frage, steht sie oder liegt sie? Und sie steht eindeutig. Hier haben wir schon eine recht große trockene Stelle. Hier. So der Bereich, der wird einfach nicht mehr optimal gekühlt und ja, kann dazu führen, dass er ausschaltet. Deswegen wieder meine Empfehlung, legt sie hin, ne? So, den HDMI-Port brauchen wir gar nicht mehr auslöten, der fällt uns hier gleich entgegen. Krass. So zerstört habe ich den auch noch nicht gesehen. Aber so wie es aussieht, sind alle Leiterbahnen noch da. Allerdings ist der Teil ordentlich nach hinten gerutscht, hat den einen Kapp nach hinten geschoben und einen schönen Kratzer auf dem PCB verursacht. Ja, die LAN-Buchse, die hat sich nur etwas geöffnet und in der Plastiksteg ist, glaube ich, weggebrochen. Ja, gucken wir uns gleich mal unter dem Mikroskop an, aber das sieht schon echt ziemlich krass aus. Ich glaube, das wird mein Thumbnail-Bild. So. Und zack, Foto. Gut. Dann packen wir das hier einmal beiseite. Das brauchen wir jetzt nicht. Machen wir hier weiter. Gucken wir uns das Ganze erstmal unter dem Mikroskop an. Ja, hier haben wir das wunderschöne Innenleben dieses HDMI-Ports. Da muss man aber schon ordentlich reingewirkt haben, das Kabel. Ja, und hier haben wir den Kratzer. Ah, okay. Das ist der Cap von dieser Stelle. Und der hier ist komplett weg. Aber nicht schlimm. Können wir alles ersetzen. Die Pads sehen auf den ersten Blick eigentlich ganz gut aus. Schön sauber abgerissen. 3 Beinchen hängen noch drin. Dann würde ich sagen, wir sichern uns einmal den kleinen Cup und machen dann das Gehäuse von dem HDMI-Port mal raus. Den sichern wir uns. So, dann decken wir das Ganze da oben erstmal ein bisschen mit PCB-Lack ab, damit das
dass alles schön ordentlich auch ist. Ja, dann würde ich sagen, machen wir erstmal hier den kleinen Cup wieder rauf. Hier auch. Gut, die Buchse oder der Bordbereich ist soweit vorbereitet. Dann würde ich sagen, nehmen wir jetzt noch den LAN-Port einmal raus. Ja, der Port ist so groß, den kriege ich gar nicht richtig rauf hier aufs Bild. Egal, einmal runter damit. Ja, also der LAN-Port, der schluckt doch sehr viel Hitze. Da werde ich jetzt mal ein bisschen niedrig schmelzendes Lot drauf machen. Ja, haben wir den LAN-Port auch soweit vorbereitet. Den werde ich dann von oben einfach nur festlöten, die Pads, und hier von unten dann mit Lot auffüllen. Machen wir jetzt erstmal hier noch den HDMI-Port fest. Dafür bereiten wir uns den hier erstmal noch ein bisschen vor, damit er sich leichter verbindet. Das reicht schon. Sauber machen, vom Flussmittel befreien. Ja, dann setzen wir den hier einmal drauf. Gucken wir mal, ob alles schön fest ist. Sieht so aus, als wenn das Pad ab wäre, aber das ist überhaupt nicht schlimm, denn das ist nur ein Ground Pad. Von daher können wir das einfach lassen. Das ist nämlich auf der anderen Seite dann nach unten am PCB fest und ist im Endeffekt halt nur Ground. Davon haben wir hier 1, da haben wir einen noch 2, 3 und hier das glaube ich auch noch ein Ground Pad. Also wir haben davon genug. Das heißt, wenn dieses eine jetzt fehlt, ist nicht schlimm. Ansonsten sind alle fest.
Sehr schön. Cup könnte ein bisschen gerader sein, aber ist okay so. Gut, dann machen wir einmal noch den LAN-Port fest. Ja, die Pads werde ich hier aber auch schon etwas vorbereiten mit Lötzinn. So, hier habe ich einen neuen, oder eher gesagt einen vom Spenderboard mal abgenommen. Der ging ganz gut raus und den werden wir jetzt einsetzen, denn ich habe gerade keine neuen. So, den halte ich jetzt hier einfach von oben etwas fest und werde dann die Pins einzeln anlöten. Mit etwas Druck nach unten, damit die Pins sich setzen. So, einwandfrei. Und jetzt nur noch die Ankerpunkte auffüllen. Am besten von der anderen Seite. Ja, das sieht doch soweit ganz gut aus. Würde ich sagen, bauen wir mal wieder ein und testen das Ganze. So, Konsole ist jetzt fast wieder komplett zusammengebaut. Habe hier jetzt nur 2 Schrauben reingemacht, damit das Hitzeschutzblech einfach ein bisschen Wärme abnimmt, wenn sie an ist. Machen wir einmal HDMI und einmal Strom und dann starten wir das Gerät mal. Da haben wir ein Bild. Okay, dann werden wir gleich mal einen Controller hier anschließen. Dann einmal nach Netzwerk gucken. Wo haben wir es hier? So, dann werden wir einmal ein Netzwerkkabel anschließen und gucken, ob die LAN-Buchse auch funktioniert. Klick. Und LAN-Kabel ist verbunden. Okay, dann läuft das Teil soweit. Ich werde es noch mal ein bisschen von Staub befreien, sauber machen, komplett zusammenbauen und dann war's das mit dem Video. Ja, wie man so ein HDMI so krass zerstören kann, das ist mir echt ein Rätsel. Aber gut, so sind halt Kinder, ne? Kinder sind unberechenbar. Die schaffen alles. Das war's damit. Wenn euch das Video gefallen hat, ne, Daumen hoch. Wenn nicht, dann nicht. Wichtig, meinen Kanal abonnieren, ne, damit ihr auch weiterhin so eine Videos seht. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dann, ciao.